Roleplay. Guten Tag, Meier an der Rezeption zum goldenen Marienkäfer. Was kann ich für Sie tun? Hallo, guten Abend. Ich bräuchte mal die Nummer von, dem Gast aus dem Nebenzimmer. Könnten Sie mich da einmal verbinden, bitte? Ja klar, ich verbinde Sie. Danke. Viel Spaß. Steinmeier? Oh, guten Abend. Ich wollte eigentlich nur fragen, ob hier Herr Meier am Telefon ist, aber anscheinend habe ich mich verwählt. Ja, Steinmeier am Apparat. Ja, es tut mir leid. Dann noch einen schönen Abend. Gute Nacht. Gute. Ach, endlich habe ich meine Ruhe. Und dann fängt er wieder an. Ja, schön haben wir das doch gemacht.